Hallo! Ey, es ist jetzt 3 Tage nach Release von der Switch 2 und ich habe tatsächlich noch immer nicht das neue Mario Kart da, das wunderschöne neue Mario Kart angezockt. Ey, und es wird Zeit. Das Ding wird jetzt Let's Played und zwar mit 4K 60 wird es auch aufgenommen auf YouTube. Ich bin hyped. Und ich habe eigentlich zuerst überlegt, ja, gerade im Spiel zu starten, aber ich habe gedacht, hey, ich werde das gemeinsam da jetzt auch in meine Switch genüsslich einführen. Ja. Da kommt die rote Cartridge rein und da ist es. Das ist das allererste Switch 2 Spiel, was ich jetzt da drauf habe. Das sind ja alles, was ihr hier seht, ein bisschen so Switch 1 Titel, die entweder so geblieben sind oder halt noch, ja, ein kleines Upgrade bekommen haben. Ja, da haben wir jetzt ein neues Spiel und ich bin sehr hyped. Ich freue mich darauf, das zu zocken. Einerseits jetzt im Let's Play hier und andererseits, ja, irgendwann im Online-Modus, der mich mies abfucken wird. Digga, dort wird es wieder Japaner geben, die mich, ja, ehrenlos hops nehmen werden. Freuen wir uns doch mal und startet noch nicht rein, denn es gibt ein Update. Cool. Mario Kart World! You. Nice. Da sind wir! In der Version 1.1.0. Und ein Horror-Band hier rausnehmen. Ja, wir sind mal gespannt, wie das jetzt dann kommt. Freuen wir uns. Können wir mal starten. Einzelspieler, Mehrspieler, Online-Turnier, lokales Spiel, Sticker, Karte und die Anleitung. Anleitung sparen wir uns mal. Ich sollte es eigentlich schaffen. Freies Fahren haben wir natürlich auch. Aber hey, wir starten ganz klassisch mit dem Grand Prix. Ich habe Mario Kart 7 wie auch Mario Kart 8 Deluxe 100% durchgespielt, also auch alle Geisterrennen und und und. Und das Spiel, das wird keine Ausnahme sein. Es wird ein bisschen härter sein, weil es hat viele Strecken. Und auch übrigens ausgenommen Mario Kart 8 Deluxe, die Booster-Strecke passt, da kann man das nicht nochmal gönnen, dort Geisterrennen zu machen. Schlachtmodus haben wir auch. Sehr genial. Vom Schlachtmodus habe ich by the way noch gar... Ich weiss grad gar nicht, ob in der Mario Kart World Direct etwas von dem gezeigt wurde. Aber das ist sowieso egal. Wir gehen zuerst mal in Grand Prix. Ja, und wir haben da sehr viele Charaktere und jeder darf scheinbar mitfahren. Sogar ein fucking Goomba, der keinen Arm hat. Sogar ein Cheep Cheep, der weder Arm noch Bein hat. Es ist geisteskrank. Und ihr seht, da kommen noch viel, viel mehr. Ich würde sagen, wir starten das doch einfach klassisch mit Mario. Wir tun auch gar nicht mal die anderen Karten anschauen. Okay, kurz anschauen, aber ausgewählt wird das Standard-Card, was auch eigentlich immer mein Lieblings ist. In den vergangenen Teil. Vor allem im 8. Deluxe muss ich sagen, also im 8. wirklich hat es mir am meisten Spaß gemacht, das Standard-Card zu fahren. Es hat einfach für mich die besten Stats gehabt. Aber es sieht gut aus, es sieht cool aus. Wir haben geile Fahrzeuge schon mal da unten. Sind wir mal gespannt. Wir nehmen Standard, aber ich muss nochmal zurück. Weil die Schlausteuerung, die muss aus. Autobeschleunigung, Auto-Item. Was heißt ein Auto-Item? Bewegungssteuerung. Nee, das ist alles gut. Sehr nice, sehr nice. Ja, da gehen wir mal rein, oder? Wir fangen mit dem ersten Grand Prix an. Was klassischerweise natürlich immer der Pilz Cup ist. Ja. Mario Bros. Piste, Kronenmetropole, Dampflok-Gipfel DK Startrampe. Hyped. Leider Gottes gibt es kein 200er CCM. Und mir fällt auch auf, nicht mal ein Spiegelte. Der Spiegelte vermisse ich nicht, aber der 200er schon. Vor allem auf diesen breiteren, grösseren Strecken wäre der 200er lustig. Ich habe da immer gerne gefahren. Vor allem, weil es ein bisschen mehr Skill gebraucht hat und dann bist du nicht nur durch Item Luck dort gekommen. Let's go! Sind wir, ey, so hyped. So hyped. Endlich ein neues Mario Kart. Mario Kart immer Banger gewesen. So sieht die Strecke aus, ey. Das muss so geil aussehen, 4K 60. Ja, eine kleine Randinfo. Ihr bekommt das Gameplay zwar auf 4K 60 über, ich aber nicht. Also, ich weiß auch nicht. Irgendwie meine Capture Card gibt zwar das so weiter an meinen PC sozusagen, aber ich habe da ungelogen, ich weiß nicht mal, ob das Full HD ist. Ich glaube, es ist sogar nur HD. Ja. Oh! Ich kann nicht mehr mit Y beschleunigen. Ui, das finde ich aber nicht geil. Ich habe immer mit Y beschleunigt. Das Fahren steuert sich anders. Ah, man kann doch hoffentlich noch mit Y beschleunigen, oder? Oh, okay, das Fahren ist noch. Es fühlt sich anders an. Das ist interessant. Boah. Irgendwie. Wenn du driftest. Also wenn du in den Drift einsetzt, fetzt das schon anders. Abkürzung. Ich finde auch cool, dass man keine Gleiter mehr hat. Man hat jetzt. Was macht denn das? Och nee, du Wick! Ah Gott, das war schon wieder ab. Aber wenn du zum Drift ansetzt, machst du ja so einen Sprung und das ist ein bisschen speziell. Da tust du ein bisschen anders driften. Steuern ist ein bisschen anders. Ja, also Steuern ist ganz anders. Holy shit. Die haben da so eine richtige Physik irgendwie eingebaut. Oh Gott, was ist das? Ach stimmt, man kann ja jetzt grinden. Uiuiui, hab ich ganz vergessen. Ah Gott, Münzen, mein absoluter Favorite. Stimmt, man kann ja jetzt auf 20 Münzen rauf. Sehr geil. Oh Gott, das ist gar nicht geil. Ah. Oh mein Gott. Ey, aber zweites Rennen, ich bin auf Platz 5, das ist nicht gut. Das ist wirklich nicht gut. Normalerweise, ich bin... Und? Bro, warum schieße ich so rein? Digga, normalerweise in Mario Kart, ich bin nie so weit hinten. Normalerweise, ich bin nach einer Runde... Digga, der hat 3 Red Shells dort. Ich kann vergessen, wenn ich da überhaupt noch guckt. Und? Oh nein, du! Wo ist meine Boomerang? Ich komme gar nicht auf das neue Fahrverhältnis klar. What the fuck, das kann nicht sein, als ob ich erste Runde instant lose, Bro. Ja, komm jetzt, gönn noch. Gönn! Was ich mit? Wieso wird er nicht getroffen? Ich habe so etwas noch nie gehabt. Dritt! In einem NPC-Rennen, was? Habe ich noch nie gehabt. Also ich meine schon, aber nicht erstes Rennen, erster Cup, Digga, what? Normalerweise ich werde gebumst, irgendwann ist so letztes Rennen, ich werde irgendwie wegen Scam auf einmal zweit. What the fuck? Aber Mann, ich find's krüppelig, warum kann man nicht mehr mit Y beschleunigen? Weil... Stimmt, man muss ja jetzt noch beschleunigen. Ey, Digga, ich fühle mich, als würde ich Mario Kart Noob sein, Digga, als hätte ich das zum ersten Mal. Ja, ganz schlimm. Snack. Aber die Musik ballert. Ah, es geht auch um Boost. Freizeit-Look. Digga, hat einfach keine Kappe mehr. Alter. Wir sind ja jetzt eben ja 24 Spieler. Ah, es ist geisteskrank. Aber ohne Scheiß, das Fahren ist was ganz anderes, ey. Muss ich mich noch dran gewöhnen, auf jeden Fall. Man kann die Feuerblumen nicht mehr so spammen, wie ich mache. Oh mein Gott, hoppala. Ah ja, man wird nicht mehr so bestraft, wenn man besoffen fährt. Oh mein Gott, was? Oh mein Gott, das Aim. Nein, Bro, was? Digga, wir nur ge. Was ist denn los? Bro, ich komme nicht klar. Das ist wieder Horror. Wie kann das sein? By the way, gibt es eigentlich kein Eis mehr da drin? Weil ich habe gerade gemerkt, es gibt ja Character-Ding, habe ich kein Mii entdeckt. Oh mein Gott, Digga, jetzt dir! Mama, wie oft kann man denn den Boomerang jetzt benutzen? Ich habe den doch schon dreimal benutzt. Ich jetzt viermal benutzt, das ist schon krass. Ah. Stachel habe ich jetzt auch noch nie mitbekommen, dass der gekommen ist. Der kommt dann, wenn ich einmal davor bin. Okay, jetzt kann man. Ach, komm, verpiss dich. Okay. Eins. Bro, was? Ey, wieso bist du so nah? Normalerweise. Oh mein Gott, ich habe vergessen, ich hatte ja sowieso schon dahinter den scheiß Panzer. Okay, ich bin nicht bestraft worden für schlechtes Spielen. Digga, der Stachel schon. Der bin auf. Der schießt auf. Okay, das ist crazy. Ja. Now I'm back. Noch nicht ganz, aber so langsam. Oh. Drift ist wirklich ganz. Oh nein! Oh, okay, nevermind. Oh mein Gott. Also das Drift ist so anders, weil du machst jetzt zuerst so voll die Kurve am Anfang und dann lädt es noch. Warum ist das Gameplay so laggy? Was ist mit der Capture Card los? Okay, jetzt geht's wieder. Ich hoffe, es hat jetzt nicht die Aufnahme behindert, sonst bin ich mies angepisst. What? Okay, da gibt's auch als Charakter, das ist neu gespannt. Okay. Ah, nee, das ist super weit, Alter. Das ist so krass. Ah, stimmt, ich kann jetzt dann auch grinden. Nein! Ich habe den Boost nicht mitgenommen, Vollidiot. Es ist so, als würde man mit einer scharf. Was habe ich denn für eine Seite? Was macht denn das? Ach stimmt, das tut ja. Jetzt gerade der Typ verzaubert ist, da jetzt ein fucking. Ah, das bumst aber mich auch! Bro, der Wichser. Nice. Okay, das Ding carry ich. Kann ein riesen Schutz sein jetzt. Also es ist wirklich wie ein scharf driftiges Bike aus Mario Kart 8, das Drift. Das passt mir nicht so ganz. Wow. Ey, also die sind wirklich dreist worden, die NPCs. Digga, 3 auf einmal, das ist ja wirklich wie Mario Kart Online, Digga. Oh, das Driften ist jetzt wirklich was ganz Neues, ey. Das ist. Nein, ich Vollidiot! Warum bin ich so? Warum mache ich das? Warum will ich mich umbringen? Okay, aber der Abstand, den ich zu den NPCs habe, das ist wieder ein typischer Mario Kart Abstand. Wo mir auch ehrlich gefällt. Gameplay laggt wieder. Warum laggt das? Wehe, du laggst mir weiter. Hör auf! Irgendwie die hinteren Anschlüsse sind einfach Bullshit, Digga, wegen Hitze. Aber der PC macht basically nichts, Digga. Der muss nur meine Kamera da ausschneiden und aufnehmen. Der muss nichts machen. Also wenn das ihn anstrengt, dann ganz ehrlich, ach ja, Müll. Oh shit, ich kann zuerst gehen. Ich muss leider auf meinem MacBook das Zeug aufnehmen gehen. Okay. Bis auf jeden Fall nachher in der Aufnahme. Nein, das funktioniert nicht. Nein, das funktioniert nicht. Das funktioniert. Es laggt wieder extrem. Warum laggt es so oft auf? Obwohl, warte, die Lags habe ich zwar schon mal gehabt und das ist einfach nur vielleicht die Vorschau von OBS und gar nicht wirklich, was da abgeht. Einmal hoffe ich das. Weil das letzte Mal, als ich die hatte, ist das der Fall so gewesen. Ich habe die ganze Zeit null Münzen gekriegt. Oh, jetzt kommen sie für alle! Oh ja, das ist gut abgerundet fast. Okay. Aber das Geräusch ist ja cool gewesen. Das ist so ein richtiges. Blick von Mario. Oh, das Flüge ist auch speziell. Ich habe das Gefühl, es ist einfach nicht mehr so genau, wie es früher war, aber das macht es vielleicht realistischer. Boah, Digga, ich hab den Drift gesehen, Digga. Also eben, das ist ganz was anderes irgendwie. Ich muss mich auch noch gewöhnen, aber das Item ist ja jetzt standardgemäß hinten. Normalerweise haben wir das immer müssen ja gedrückt halten. Ui, ui. Ja, ich glaube, ich muss bei den Items bleiben auf dem. Ah, okay, so funktioniert das mit den Grinding-Dingen. Das Grind ist geil eigentlich, ja. Im Driften muss man einfach hure aufpassen jetzt. Aber warte mal, kann ich jetzt an der Wand, oder? Yeah! Geil. Warte mal, wie hüpft man genau? Ah, so. Ja, du kannst ja jetzt auch generell, du kannst eigentlich jederzeit an die Wand springen. Wow. Shit. Hey. Oh nein. Oh, glaube ich jetzt hier. Gut, ich muss den Cup sowieso neu spielen, aber Digga. Alter! Geisteskrank. Wow, ey. Ja, cool, wir sind noch erst geworden, aber Digga, ey, ich weiß auch nicht, die erste Runde so reingeschissen, das ist schlimm. Oh. Da sehen wir jetzt auch die ganzen Charaktere. Eigentlich ist es voll crazy, wir können uns eigentlich jetzt spoilern lassen, wenn wir da alles noch bekommen. Digga, was ist mit Yoshi los, Bro? Er ist ja voll der Hipster. Ja, was hat denn der auf dem Grind? Ist das ein Afro? Eine Schneemaktion natürlich auch noch. Wiederholung, tun wir mal kurz reinziehen. Ich frage mich, wie die aussehen, ob die etwa ähnlich aussehen bei Mario Kart 8. Die Wiederholung habe ich geil gefunden. Ah, das war noch die allererste Runde gewesen, hä? Okay, Slow Motion gibt es also noch. Die Kamera kannst du die ganze Zeit so ändern. Zwischen Cinematic. Und das. Oh nein. Zeitlupe, aber das kannst du auch mit dem Stick. Ja, sieht geil aus. Was haben wir da sonst noch? Menü. Ah nein. Pause. Und dann kannst du zwischen Runden wechseln. Geile Sache. Ja, gehen wir die Ergebnisse reinziehen. Heiliges Blechle. Anywho. Nice. Das ist es also gewesen mit dem allerersten Part von Mario Kart. Ich habe glorreich eigentlich verschissen. Das ist eine Schande. Ja, ich werde das dann nochmal neu spielen müssen, weil die drei Sterne sind mir wichtig. Gibt's die noch, oder? Neuer Charakter. Ui, wir haben noch Zeug freigeschaltet. Ich bin gespannt, wie das Freischalten funktioniert. Ob das an Münzen basiert ist oder wie viel Rennen oder was immer. 50 Stunts ausgeführt! Sticker! Ah, was kann ich mit denen machen? Nobody knows. Nobody knows. Grand Prix, wenn ich jetzt noch kurz mal durchgehe. Jetzt haben wir einen Donkey Kong! In dem Fall ist es jetzt gewesen mit dem Part. Und schauen natürlich gerne wieder vorbei beim nächsten.